Der Storchschnabel hat den botanischen Familiennamen, Gattungsnamen Geranium. Er ist sozusagen das wilde Geschwisterchen unserer Balkon Geranien. Und Geranium, das leitet sich ab aus dem griechischen Geranos und heißt so viel wie Kranich, so wie war der alte deutsche Name früher für den Storchschnabel, auch Kranichschnabel. Diese Namensgebung verweist auf die Fruchtstände, die eben wie lange Schnäbel eines Storchs oder eines Kranichs geformt sind. Deutsche Namen des Storchschnabels sind Warzenkraut, Ruprechtskraut, Adebarsbrot, Orwale oder Gottesgnadenkraut. Orwale, das sind Luft- oder Wassergeister der Feenwelt. Es ist eine sehr leichte, luftige Pflanze, die enge Verbindung zum Storch, der sowohl in der Luft als auch im Wasser anzutreffen ist, bringt die Pflanze auch in die Verbindung zur Fruchtbarkeit. Die Wurzel des Storchschnabels, als Amulett um den Hals getragen, sollte kinderlosen Frauen dazu verhelfen, Kinder zu bekommen. Der Storchschnabel in seinen verschiedenen Unterarten, wie zum Beispiel der stinkende Storchschnabel oder der Waldstorchschnabel, der Wiesenstorchschnabel und andere mehr, wurde aber auch in ein kleines Säckchen eingenäht und bei Schwerhörigkeit ins Ohr gestopft, um dann anschließend ins Wasser geworfen zu werden. Auch hierin zeigt sich seine Verbindung zum wässrigen Element. Im Nacken getragen sollte die Pflanze sogar den grauen Starr heilen können. Sie verbessert also das Hören und das Sehen. Die Luftigkeit der Pflanze hilft bei Mutlosigkeit. Die Blütenessenz hilft gegen Melancholie und Traurigkeit. In der Volksmagie fand die Pflanze bei Liebes- und Schutzritualen Anwendung und wurde verräuchert, um das Haus mit Liebe und Harmonie zu erfüllen. Der Storchschnabel, die gute Fee des Wassers und des Luftelements.